Am Kirchhof dort bin ich gestanden, wo unten still das Rätsel modert und auf den Grabesrosen lodert, es blüht die Welt in Todeswanden. Dort lächelt auf die Gräber nieder mit himmlisch duldender Gebärde vom Kreuz das höchste Bild der Erde, ein Vogel drauf, sang seine Lieder. Doch kaum, dass sie geklungen hatten, flog scheu zum Wald zurück der Winde. Ich sang, wie er, ein Lied dem Bilde und kehrte heim in meine Schatten. Natur, will dir ans Herz mich legen, verzeih, dass ich dich konnte meiden, dass Heilung ich gesucht für Leiden, die du mir gabst zum herben Segen. In deinen Waldesfinsternissen hab ich von mancher tiefen Ritze, durch die mir leuchtet deine Blitze, den trügerischen Verband gerissen. Fliehen geschwind zum Nest im Wetterhauche, doch schleudert sie der Wind weit ab von ihrem Strauche. Das Wild mit banger Hast ist ins Gebüsch verkrochen, manch grünend frischer Ast stürzt nieder, Sturm gebrochen. Das Heer der Wolken schweift mit roten Blitzesfahnen, aufspielend wirbelt, pfeift die Bande von Orkanen. Das Bächlein, sonst so mild, ist außer sich geraten, springt auf an Bäumen wild, verwüstend in die Saaten. Der Donner bricht herein, es kracht die Welt in Wettern, als wollt am Felsgestein der Himmel sich zerschmettern. Der Regen braust, nun schwand das Tal in seiner Dichte, verpfählt hat er das Land vor meinem Augenlichte. Doch mir im Herzensgrund ist Heiterkeit und Stille, mir wächst in solcher Stund und härtet sich der Wille. Durch den Hain mit bangem Stoße die Gewitterlüfte streichen, Tropfen sinken, schwere große, auf die Blätter dieser Eichen. An ein banges Herzensklopfen mahnt mich dieser Bäume Schwanken, mahnt mich an Gewittertropfen, die aus lieben Augen sanken. Muss ein großer Schmerz in Zähren sich entlasten, unaufhaltsam stürzen ihm die großen schweren Tränen, plötzlich und gewaltsam war die Träne noch zu fassen, kam sie nicht hervorgebrochen, denn der Schmerz will sie nicht lassen, will sie heißer, herber kochen. Oh, es waren heiße Herbe, aus ihren Augen quollen. Und ich werde, bis ich sterbe, sehen, diese Tränen rollen. Bist fremd du eingedrungen, so fürcht Erinnerungen, sie stürzen auf Waldwegen wie Räuber dir entgegen. Willst du im Walde weinen, um deine Brust zu heilen, so muss dein Herz verstehen die Stimmen, die dort wehen. Ja, in froher Kinderkreise verjüngen sich die Greise und Grambeladene werden noch einmal froh auf Erden. Verjüngender doch wirken in heimlichen Bezirken im Schoß der Waldesnächte Natur und ihre Mächte. Hier quillt die träumerische, urjugendliche Frische in ahndungsvoller Hülle die ganze Lebensfülle. Es rauschet wie ein Träumen von Lieder in den Bäumen. Mit den Wellen ziehen verhüllte Melodien. Im Herzen wird es helle. Und heim zum ewigen Quell der Jugend darfst du sinken, dich frisch und selig trinken. Sehnsüchtig zieht entgegen Natur auf allen Wegen als schöne Braut im Schleier, dem Geiste, ihrem Feier. Tautropfen
Reifen auf den Spitzen der dunklen Halme blitzen wie helle Liebeszehren, ein süß nach ihm Begehren. Sie schweigt, in Sehnsucht lauschend. Dann plötzlich, freudig rauschend, scheint selig sie zu spüren, dass er sie heim wird führen. All ihre Pulse beben, in ihm zu leben, von ihm dahin zu sinken, den Todeskuss zu trinken. So lauscht und rauscht die Seele, dass Gott sich ihr vermähle, fühlt schon den Odem wehen, in dem sie wird vergehen. Wie Merlin möchte ich durch die Wälder ziehen, was die Stürme wehen, was die Donner rollen und die Blitze wollen, was die Bäume sprechen, wenn sie brechen, möchte ich wie Merlin verstehen. Voll Gewitterlust wirft dem Sturme hin sein Gewand Merlin, dass die Lüfte kühlen, Blitze ihm bespülen seine nackte Brust. Wurzelfäden streckt Eiche in den Grund, unten saugt, versteckt tausendfach ihr Mund Leben aus geheimen Quellen, die den Stamm gen Himmel schwellen. Flattern lässt sein Haar Merlin in dem Sturmnacht hin und her, und es sprühen die feurig fallenden Blitze ihm das Haupt zu salben. Die Natur, die offenbare, traulich sich mit ihm verschwisternd, tränkt sein Herz, wenn Blitze knisternd küssen seine schwarzen Haare. Das Gewitter ist vollbracht, stille ward die Nacht. Heiter in die tiefsten Gründe ist der Himmel nach dem Streite. Wenn die Waldesrufer stünde wie Merlin, der Eingeweihte. Frühlingsnacht, kein Lüftchen weht, nicht die schwanksten Halme nicken. Jedes Blatt von Mondesblicken wie bezaubert, stille steht. Still die Götter zu beschleichen und die ewigen Gesetze in den Schatten hoher Eichen, wacht der Zauberer, einsam schinnend, zwischen ihre Zweige spinnend heimliche Gedankennetze. Stimmen, die den anderen schweigen, jenseits ihrer Hörbarkeiten hört Merlin vorübergleiten. Alles rauscht in vollem Reigen. Denn die Königin der Elfen oder eine kluge Norn hält, dem Sinne nach zu helfen, ihm ans Ohr ein Zauberhorn. Riesen hört er, springend schäumen Lebensfluten in den Bäumen, Vögel schlummern auf den Ästen nach des Tages Liebesfesten, doch ihr Schlaf ist auch beglückt. Lauschend hört Merlin entzückt unter ihrem Brustgefieder Träume ihrer künftigen Lieder. Klingend strömt des Mondes Licht auf die Eich- und Hagerose, und im Kelch der feinsten Mose tönt das ewige Gedicht. Der Nachtwind hat in den Bäumen sein Rauschen eingestellt. Die Vögel sitzen und träumen am Aste, traut gesellt. Die ferne, schmächtige Quelle, weil alles andere ruht, lässt hörbar nun Welle auf Welle hinflüstern ihre Flut. Und wenn die Nähe verklungen, dann kommen an die Reihe die leisen Erinnerungen. Und weinen fern vorbei. Dass alles vorübersterbe, ist alt und allbekannt, doch diese Wehmut, die herbe, hat niemand noch gebannt. Thank you.
Schläfrig hangen die sonnenmüden Blätter. Alles schweigt im Walde. Nur eine Biene summt dort an der Blüte mit mattem Eifer, die auch ließ vom sommerlichen Getöse, eingeschlafen vielleicht im Schoß der Blume. Hier, noch frühlings, rauschte die muntere Quelle. Still versiegend ist in die Luft zergangen alle frisches Geplauder, helles Schimmern. Traurig kalt die Stätte, wo einst ein Quell floss. Horchen muss ich noch den gewohnten Rauschen. Ich vermisse den Bach. Wie liebe Grüße, die sonst fernher kamen, nun ausgeblieben. Alles still, einschläfernd, des dichten Mooses sanft nachgiebige Schwellung ist so ruhig. Möge hier mich holder Schlummer beschleichen, wer die Schlüssel zu meinen Schätzen stehlen und die Waffen entwenden meines Zornes, dass die Seele rings nach außen vergessen sich in ihre Tiefe hinein erinnere. Reisen will ich den Schlummer, bis er leise naht in diesem Dunkel und mir das Auge schließt. Schlaf, du kindlicher Gott, du Gott der Kindheit, du Verjüngerer der Welt, die dein entbehrend rasch in wenig Stunden wäre gealtert. Wundertätiger Freund, Erlöser des Herzens, rings umsteht und bewacht am hellen Tag ist das Herz in der Brust und unzugänglich für die leiseren Genien des Lebens. Denn ihm wandeln voran auf allen Wegen die Gedanken, bewaffnet als der Toren, schreckend und verscheuchend lieblichen Zauber. Aber in der Nacht, in der Stille der Nacht des Schlummers, wacht die Seele heimlich und lauscht wie Hero, bis verborgen ihr Gott ihr naht, herüberschwimmend durch das wallende Meer der Träume. Eine Flöte klang mir im Schlaf zuweilen, wie ein Gesang der Urwelt, sehnsuchtweckend, dass ich süß erschüttert erwacht in Tränen und noch lange hörte den Ruf der Heimat, bliebe davon ein Hauch in meinen Liedern. Schlaf, melodischer Freund, woher die Flöte? Ist sie ein Ast des Waldes, durchhaucht vom Gotte? Hör dich im Traum des heiligen Panes ringe. Die Wipfelweiden zittert schon im Purpurscheine. Hier im lenzergriffenen Haine höre ich noch die Liebe schallen. Kosen schlüpfen durch die Äste muntre Vöglein. Andere singen. Rings des Frühlings Schwüre klingen, dass die Liebe ist das Beste. Wo die frischen Wellen fließen, trinken Vöglein aus der Quelle, keins will unerquickt zur Stelle seines Tagesflugs beschließen. Ins dunkle Dickicht schweben Vöglein nach dem Frühlingstage, süß befriedigt. Ohne Klage möchte ich scheiden aus dem Leben.
einmal nur, bevor mir's nachtet, in der Quelle der Liebe sinken. Einmal nur die Wonne trinken, der die Seele zugeschmachtet. Wie von Nacht zur Flut sich neigen dort des Waldes Durstgesänge. Gern dann schlaf ich, tiefer, länger, als die Vöglein in den Zweigen. Rings ein Verstummen, ein Entfärben, wie sanft den Wald die Lüfte streicheln, sein welkes Laub ihm abzuschmeicheln. Ich liebe dieses milde Sterben. Von hinnen geht die stille Reise, die Zeit der Liebe ist verklungen. Vögel haben ausgesungen und dürre Blätter sinken leise. Die Vögel zogen nach dem Süden, aus dem Verfall des Laubes tauchen die Nester, die nicht Schutz mehr brauchen. Die Blätter fallen stets, die müden. In dieses Waldes leisem Rauschen ist mir, als höre ich Kunde wehen, dass alles Sterben und Vergehen nur heimlich still Vergnügtes tauschen. Gehört, dass der arme Nikolaus Lehner nicht so wirklich bindungsfähig war oder halt immer die Falsche getroffen hat. Es gab jedenfalls unter den verschiedenen Damen eine ganz besondere, eine Sophie, an der ist er, glaube ich, sehr gehangen. Und da schreibt er Ende März 37, die Zeit des Ungestörten, ah ja, wichtig noch, diese war eine sehr platonische Liebe von ihrer Seite. Das ist natürlich schwierig für die andere. Also noch einmal, Ende März 37. Die Zeit des ungestörten Zusammenseins eilt vorüber. Es naht der Frühling für die Natur, der für die Wünsche unserer Liebe ein Winter ist. Auch hier sehe ich ein wehmütiges Missverständnis zwischen unserem Geschick und der Natur. Doch soll es die Aufgabe unseres Lebens sein, dass wir die äußeren Störungen und Missklänge versöhnen durch unerschütterliche, liebste Eintracht unserer Herzen. Das Unglück unserer Liebe soll für sie nur eine Stärkung sein, vielleicht eine Übung für die Ewigkeit. Haben wir gelernt, in allen Wechseln des Lebens uns immer wieder zu finden, so werden wir vielleicht dereinst beim großen Wechsel dieses Lebens in ein ewiges uns desto leichter finden und behalten. Die Liebe ist nicht bloß da zur Fortpflanzung der Gattung, sondern auch und gewiss hauptsächlich fürs ewige Leben der Individuen. Jenes ist der unsrigen versagt. Wir wollen uns also fest an dieses halten und die Macht unserer Liebe in unser Inneres kehren und einander erfüllen und beglücken und getreulich das Zeichen verabreden, dass wir uns einst dort geben wollen, um uns wiederzufinden. Ich will mich wohl ein wenig mäßigen, den Ausbrüchen meiner Leidenschaft. Ganz kann ich sie nicht beherrschen. Ich
fahre auf höchster See, und da lässt sich kein Anker werfen. Doch deiner liebevollen Bekümmernis wegen will ich tun, was ich kann. Du hast freilich recht, dass der Affekt mein Leben verzehrt. Das ist nicht anders möglich, aber diese Verschwendung macht mir Freude. Im Juli des selben Jahres schreibt er wieder mal in der Nacht. Dieser Abend verging mir unter schöner Musik. Meine Liebesfantasie von Schubert, die ich oft in Penzing gehört, wurde mir gespielt. Dann einige meiner Lieder in gelungener Komposition gesungen. Ich war sehr bewegt und bin es noch. Jeder Ton schien mich zu verklagen, dass ich dich verlassen habe. Schon über 4 Wochen weg von dir, der 12. Teil eines Jahres und wer weiß, der wievielste unseres Lebens. Wir sterben ja doch zugleich, Geld, du Liebste, du Geld. Ich glaube nicht, dass nach deinem Tod ein Tropfen meines Blutes so treulos wäre, noch länger sein Wesen zu treiben. Jeder würde dem Leben den Gehorsam aufkündigen und schlafen gehen. Und wenn ich stürbe, würdest du auch gar nicht lange mehr leben. Unsere Liebe ist nicht bloß Gefühl, Wille, Bedürfnis. Es ist mehr als das alles, was uns zusammenhält. Ich kann's nicht nennen. Unsere Seelen decken sich. Jede friert ohne die andere und verblutet sich. Wenige Tage später, wieder des Nächtens, schreibt er, liebe Sophie, du bist doch sonderbar. Wenn wir beisammen sind, lass ich's mir ja gerne gefallen, dass du steif und stutzig, verdrießlich und kalt bist zuweilen. Herz, liebes Herz, von 90 Meilen zwischen uns liegen, schickst du mir eine so verflucht kalte Trutzkarte herüber und ich kann dich nicht einmal fragen, was dir ist, Abscheuliche. Am nächsten Abend, wieder 10 Uhr nachts, schreibt er, du bist doch das allerliebste Wesen. Soweit ich sehe und denke, mach, was du willst. Du kannst an meiner Liebe nichts verrücken. Oh, wär ich wieder bei dir. Ich halte mein Wort am 20. August und vielleicht früher. Dann im Herbst, im Oktober, schreibt er. Haben wir es gefunden? Kein Problem, wir schalten es jetzt aus und dann ist alles gut. Deine Worte von heute Abend sind wie Balsam in mein Herz geflossen. Ja, du liebes, edles, süßes Weib, unser gemeinsames Leiden soll uns heilig sein. Ich schmähe diese Stunden nicht und ich bereue nicht, dich gefunden zu haben. Solche Stunden bestürmen das Herz zugleich mit einem Übermaß von Lust und Leid, dass das Verwirrte nicht weiß, ob es bluten soll oder lachen. Und verzweifeln möchte in seinem Himmel. Aber sie sind die besten meines Lebens. Hätte ich dich nicht gefunden, so hätte ich auch nie erfahren, was es heißt, von einem Weibe geliebt zu werden, die es wert ist, dass mir mein Unglück das Liebste ist, was ich habe. Ich habe mir nie ein Glück geträumt, wogegen ich dieses Unglück vertauschen möchte. Ein Blick in deine Seele ist nicht zu teuer erkauft, mit dem schmerzlichsten, bis an meinen Tod fortgekämpften Entsagen. Du sollst dir keinen Vorwurf darüber machen, dass du in mein Leben eingedrungen bist und es erschüttert hast. Ich segne diese Invasion und freue mich an dieser heilsamen Erschütterung. Allerdings hast du scharf und tief eingeschnitten in mein Herz und hast es aufgefordert. Doch du hast ihm einen neuen grünen Frühling gegeben, aber jede Kälte von dir tut diesem Frühling weh und du solltest etwas schonender sein gegen dein eigenes Werk. Öfter hat sich der Gedanke bei mir angemeldet, entschlage dich dieser Abhängigkeit und gestatte diesem Weibe keinen so mächtigen Einfluss auf deine Stimmungen. Kein Mensch auf Erden soll dich so beherrschen.
Doch bald stieß ich diesen Gedanken wieder zurück als einen Verräter an meiner Liebe. Und ich bot mein reizbares Herz wieder gar gern deinem dar, deinen zärtlichen Misshandlungen. Ich bitte dich innig, jenen Gedanken, den Rebellen, mir nicht wieder auf den Hals zu schicken. Ich mag nichts mit ihm zu tun haben. O geliebtes Herz, missbrauche deine Gewalt nicht. Ich bitte dich, liebe Sophie, dein letztes Briefchen ist so mild und gut. Es hat mich erheitert und erquickt. Schreibe bald wieder. Dass die Liebe nicht immer gut ausgeht, ist, glaube ich, allen bekannt. Aber der arme Kerl, der hat es wirklich schwer gehabt. Das hat selten funktioniert, und wenn, dann nur kurz. Ich bin kein Freund von Sterben sehen. Wenn deine Liebe soll vergehen, so sterbe sie allein. Ich will mit meiner sein allein und still. Gedächtnis weiß getreu von Jahren die Liebeszeichen zu bewahren. Wenn eines dir nach dem anderen weicht, sehe ich, wie tot dein Herz beschleicht. Du merkst es nicht, viel ist geblieben. Oh Gott, es war ein reiches Leben. Viel hat der Tod zu knicken, doch bis alles aus, er knickt es noch. Du merkst es nicht, mein sind die Schmerzen. Doch leichter wird es deinem Herzen, da du von mir dich scheidest los, denn Lieben ist ein banges Los. Wie tot sich mag mit Liebe messen, bei dir, die ich nicht kann vergessen, will ich's nicht schauen, wenn ich's auch sehe im Schmerze, dass ihn allein ich stehe. Gut ist's, vors Aug die Hände schlagen, ist nicht ein Anblick zu ertragen. O, könnte so das Herz dem Licht entfliehen beim Anblick, es bricht. Ich glaube es nicht, dass deiner Seele, der schönsten, ew'ge Liebe fehle. Doch trauere ich, bis die Gruft mich deckt, dass meine Lieb sie nicht geweckt. Gottes Milde möchte es fügen. Gottes Milde möchte es fügen. Liegt ein Mensch in letzten Zügen, stehen am Sterbepfühl die Seinen, dass sie müssen weinen, weinen, dass sie nicht vor Tränen schauen, das unnennbar bange Grauen, wie der Geist verlässt die Hülle, letztes Zucken, tiefe Stille. Weh den Tränenlosen, wehe, der sich wagt in Sterbensnähe, denn ihm kann durchs ganze Leben jenes Grauen heimlich beben, doch ein Anblick tieferer Trauer, bänger als des Sterbens Schauer, wär es, könnt ein Aug es fassen, wie zwei Herzen sich verlassen. Die dunklen Wolken hingen herab so bang und schwer. Wir beide, traurig, gingen im Garten hin und her. So heiß und stumm, so trübe und sternlos war die Nacht. So ganz wie unsere Liebe, zu Tränen nur gemacht. Und als ich musste scheiden und gute Nacht dir bot, wünschte ich bekümmert, beiden im Herzen uns den Tod. Durchs Fenster kommt ein dürres Blatt vom Wind hereingetrieben, dies leicht offene Brieflein hat der Tod an mich geschrieben. Das dürre Blatt bewahre ich mir,
will's in die Blätter breiten, die ich empfangen einst von ihr. Es waren schöne Zeiten. Da draußen steht ein Baum, so leer, wie er sein Blatt im Fluge. Kennt sie vielleicht ihr Blatt nicht mehr, trotz ihrem Namenszuge? Der toten Liebe Worte flehen, dass ich auch sie vernichte. Wie festgehaltene Lügner stehen sie mir im Angesichte. Doch will ich nicht dem holden Plan den Wurf ins Feuer gönnen. Die Worte sehen mich traurig an, dass sie nicht sterben können. Ich halte fest, zu bitterer Lust, was all mein Glück gewesen, in meinen schmerzlichen Verlust will ich zurück mich lesen. Das dürre Blatt lege ich dazu, des Todes milde Kunde, dass jedes Leiden findet Ruhe, jede Heilung, jede Wunde. Drüben geht die Sonne scheiden und der Tag entschlief. Niederhangen hier die Weiden in den Teich, so still, so tief. Und ich muss mein Liebstes meiden, quill, o Träne, quill hervor. Traurig säuseln hier die Weiden und im Winde bebt das Rohr. In mein stilles, tiefes Leiden strahlst du ferne, hell und mild. Wie doch Binsen hier und Weidenstrahl des Abendsternes Bild. Trübe wird's, die Wolken jagen und der Regen niederbricht. Und die lauten Winde klagen, Teich, wo ist dein Sternenlicht? Suchen den erloschenen Schimmer tief im aufgewühlten See, deine Liebe lächelt nimmer nieder in mein tiefes Weh. Auf geheimen Waldespfade schleiche ich gern im Abendschein an das öde Schilf gestarrte Mädchen und gedenke darin, wenn sich dann der Busch verdüstert, rauscht das Rohr geheimnisvoll und es klaget und es flüstert, dass ich weinen, weinen soll. Und ich meine, ich höre wehen leise deiner Stimme Klang und im Weiher untergehen deinen lieblichen Gesang. Sonnenuntergang, schwarze Wolken ziehen, wo wie schwül und bang alle Winde fliehen, durch den Himmel wild jagen blitzebleich. Ihr vergänglich Bild wandelt durch den Teich. Wie gewitterklar mein ich dich zu sehen und dein langes Haar frei im Sturme wehen. Auf dem Teich, dem regungslosen, weit des Mondes holder Glanz, flechtend seine bleichen Rosen in des Schilfes grünen Kranz. Hirsche wandeln dort am Hügel, blicken in die Nacht empor. Manchmal regt sich das Geflügel träumerisch im tiefen Rohr. Weinend muss mein Blick sich senken. Doch die tiefste Seele geht mir in süßes dein Gedenken, wie ein stilles Nachtgebet. Blätternd fand ich eine Rose, welk, zerdrückt, und weiß auch nicht mehr, wessen Hand sie einst für mich gepflückt. Ach, mehr und mehr im Abendhauch verweht Erinnerung, bald zerstiebt mein Erdenlos, dann weiß ich auch nicht mehr, wer mich geliebt. Thank you.
Weltschmerz Reloaded, Romantik trifft Gegenwart. Man könnte jetzt verschiedenste Dinge interpretieren, aber ich glaube, wenn man den Begriff Weltschmerz, ich glaube, der wurde von Jean-Paul geprägt, bezeichnen möchte mit der tiefen Traurigkeit über die Unzulänglichkeit der Welt, dann ist der Weltschmerz immer noch da. Und so schnell wird er nicht vergehen. Da ist jetzt keine Brücke in die Gegenwart nötig, wenn es um Krieg geht. Der Krieg, eigentlich der Aufstand Polens gegen das zaristische Russland 1830-31, hat viele bewegt, auch Nikolaus Lehner. Zu öd und traurig, selbst den Heidewinden, sind diese winterlichen Einsamkeiten. Nur Schnee und Schnee ringsaus in alle Weiten, nur stiller, keuscher, kalter Tod zu finden. Hilft umsonst nach frohem Ton zu lauschen, Singvögel sind geflohen von diesem Grabe, den Schnabel in die Federn hüllt der Rabe, und eingefroren ist der Becher Rauschen. Sieht man den Wald so tief in Tod versunken, will man's nicht glauben, dass er jemals wieder aufgrünt im Lenz, dass je hier seine Lieder ein Vogel singt, dem Frühlingshauche trunken. Es glänzt der Eichenwald in Eisesklammern, jetzt Wölfe heulen am verschneiten Grunde, wie Bettler hungerwach in nächt'ger Stunde am Grabe eines milden Königs jammern. Dort fährt ein Schlitten auf der blanken Wüste. Der Kutscher treibt die ausgestreckten Pferde, als ob mit seinem Fuhrwerk er die Erde vor Sonnenaufgang noch umrennen müsste. Drei Hengste sind's, rasch wie des Nordens Lüfte, ein jeder trägt das werte Probezeichen der Schnelligkeit.
im rüstigen Entweichen die Narbe des Wolfsbisses an der Hüfte. Ein Glöcklein trägt das Mittelrost der Gabel. Zum Glöcklein tanzend fliehen vorbei die Bäume am Schlitten. Trüb wie schnell vergessene Träume der Wald entflieht, wie eine bleiche Fabel. Die schnellen Renner sind mit Eis behangen, das Klirren an den schwarzen Mähnen zittert, der rosse Rücken ist mit Reif umgittert, der Tod will sie mit kaltem Netze fangen. Gekauert sitzt, gehüllt vom Bärenkragen der Woiwod, im Schlittenkorb geflecht, still hinter seinem Pelz verhüllten Knechte, der manchmal pfeift, die Pferde anzujagen. Dem Schlitten folgt in klarer Mondeshelle ein zweiter nach, mit gleichgeschwinden Rennern, befrachtet auch mit zwei verhüllten Männern. Und auf der Heide klingt seine Schelle. Die Nacht ist grimmig kalt, o Wanderer, meide den Schlaf. Hörst du das Glöcklein nicht mehr schlagen, so wird's vom Rosse dir vorangetragen, dein Wandern sterbe, Glöcklein auf der Heide. Bäume leben floh zum Grund hinunter. Gib Wanderer Acht, dass nicht auch deine Seele zu ihrem Grund sich hinunterstehle. Wenn du einnickest, Wanderer, halt dich munter. Bist du ein Jäger, denk an dein Wildern. Hast du ein Lieb, dann denk an ihr süßes Lager. Wenn Hass dich wurmt, der scharfe Herzensnager, so halt dich wach und warm mit Rachebildern. Ha, Wölfe! Seht, ein ganzes Rudel Tode. Sie folgen eine nachtgeschleifte Kette, die Todesangst, der Hunger, rennen Wette. Und ohne Furcht bleibt nur der Woiwode. Es kracht der Schnee, schnell sind die grauen Horden, doch schneller sind, Gottlob, die braven Hengste. Die Rappen sind im Drang der Todesängste plötzlich wie junge Raben flück geworden. Sie fliehen die weite Strecke, angstgetrieben. Die Männer schießen schreckend die Gewehre vom Schlittenborde nach dem grauen Heere, bis nach und nach es ist zurückgeblieben. Nun halten sie, die Pferde dampfend, schwitzen und schnauben aus den Nüstern sich das Bangen. Drei treten in die Schenke und verlangen einen Becher Wein. Doch bleibt der Woiwod sitzen. Da springt der Wirt, ein Jude, an den Schlitten und macht dem Gaste tiefe Referenzen. Darf ich, Herr Woiwod, euch nicht kredenzen, Weinbrot und einen feinen Braten schnicken? Und mit Gelächter ruft der Kutscher drinnen, dem schmeckt kein Braten und kein Gläschen roter. Der isst nicht, trinkt nicht, friert nicht, ist ein Toter. An dem Hebräer wirst du nichts gewinnen. Im Zweikampf ist der gute Herr geblieben. Sein Erzfeind, Russe, hat ihn totgeschossen. Ich fahre meinen schweigenden Genossen heim in die Gruft vorausgegangener Lieben. Bald aber hätte ich ihm die Treu zerrissen. Denn wären uns die Wölfe näher kommen, so hätte ich ihn nicht weiter mitgenommen. Ich hätte ihn, uns zu retten, hingeschmissen. Ich meine immer noch sein Blut zu schauen, bis rauchend in den weißen Schnee gequollen, wie sie's nicht bergen konnte in den Schollen. Das Bluteis darf im Frühling erst zertauen. Sie fahren weiter, mit verhängtem Zügel, fort über Brücken, Zäune, Teich und Bäche. Denn alles hat der Schnee gefüllt zur Fläche und gleichgefegt der Wind mit seinem Flügel. Nur manchmal blickt der Kutscher nach dem Toten. Noch sitzt er da, das Haupt von unterneigend, wie er gesessen, unbekümmert schweigend, als hinterher die grimmen Wölfe drohten. Das Mordblei, das den Woiwoden fällte und stecken blieb in seinem Eingeweide, der Schnee, der rings bedeckt Podoliens Heide, sein Herz, sind alle drei von gleicher Kälte. Der Wind erwacht, rasselt an der Föhre, das Glöcklein schallt, es dunkelt vor den Rossen, am Himmel zieht der bleiche Mond verdrossen den Wolkenmantel zu, als ob er fröre. Das mahnt uns an die Träume eines Zaren, der gerne möcht in winterlichen Stunden das Ruhmesglöcklein an sein Ross gebunden, das tote Polen durch die Heide fahren.
Reiter nach verlorener Schlacht. Wie reiten sie so sacht, so sacht? Aus tiefen Wunden quillt das Blut. Es spürt das Ross die warme Flut. Vom Sattel tropft das Blut vom Zaum und spült hinunter Staub und Staum. Die Rosse schreiten sanft und weich, sonst flößt das Blut zu rasch, zu reich. Die Reiter reiten dicht gesellt und einer sich am anderen hält. Sie sehen sich traurig ins Gesicht und einer um den anderen spricht. Mir blüht daheim die schönste Maid, drum tobt mein früher Tod mir Neid. Hab Haus und Hof und grünen Wald und sterben muss ich hier so bald. Den Blick hab ich in Gottes Welt, sonst nichts, doch schwer mir's Sterben fällt. Und lauernd auf den Todesritt ziehen durch die Luft drei Geier mit. Sie teilen, kreischen unter sich, den speist du, den ich.